Sieht man die so offen, richtig? Ja, die ist die so offen, der ist immer noch da. Weiß ich was, Bauer macht gut im Platz. Angriff! Oh mein Gott, das scheint ihm viel zu bedeuten. Wie würden wir da schon Bauern dafür abziehen? Alle kleine Bauern. Oder er hat er gar nicht mehr Freilieger. Ich weiß, dass da eine ganze Bahn mit den Dingern beschminkt ist, oder? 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 Ah! Ach so, man steht direkt neben meinem. Oder? Klopp. Oder? Oh, gescheit, das ist ja wirklich was, ne? Wird es nicht jucken? Habe ich noch. Ich gehe. Mach meinen Arm, Gamm, den Bauern in Ruhe. Wir sind unterwegs. Schnell Feuer. Oh mein Gott, nein, er hackt. Er hat schnell Feuer, Rapid-Fire-Hack, nu. Es ist Zeit. Hahahaha. Verdammt, lauf! Es geht schneller, es geht schneller. Sieg! Sieg! Keine Sekunde zu früh. Ich bin so geil. Ich bin so geil. Ich bin erst noch nicht bewirkt und dann so... Ah! Es ist Zeit. Ich hab vorher noch nie gewusst. Ja, weil mein Kind ganz gut gebracht wird. Ach! Ach! Ich würde wohl gern. Ja, mach's doch. Alter Sack. Ich will sie vernichten. Hol. Lass du mal die Feili? Nein, lass ich nicht. Ich bin bereit. Ich mag deinen Feili nicht, also lass sie ihn auch nicht liegen. Ich suche. Ich bin bereit. Ich fliege. Ich mache mal was jetzt. So ist jetzt. Wirst du dich mit meinen Fett kommen jairn? Nein, nein, nein. Lauf doch du das! Wo ist das nicht anders? Ach nebenbei. Äh, Chorus? Oh. Verdammt! Sieht aus. Wo hast du denn hier alles gehört? Ich bin vorbereitet! Keine Sorge, da liegt noch viel mehr. Machst du so'n großen Sichtradius von den Dingern? Wie groß ist der Sichtradius von den Teilen? Was? Hm, genug, dass ich sie wieder durchläuste. Hallo? Nerv dich nicht, oder? Lass dich ruhig ein bisschen pieken. Da steh ich drauf. Der Tod wartet! Oh oh, lauf! Lauf! Oh, wenn du willst, lauf! Ich hab nicht umsonst den kleinen Kerl bei den... hier. Dem sind Effekte schon ganz nützlich. Der lässt sich aber nicht gern pieken, muss ich wissen. Der ergebenst der Diener. Wie Federn im Wind. Du musst wissen, der Kerl hat ne Sandruhe und ist ein Fan von Zahlen. Der mag nicht gepieft zu werden. Weil der muss immer wieder zählen, die auf der gepieft wird. Der muss immer wieder zählen, die auf der gepieft wird. Der muss immer noch n'n Sack. Wir machen uns auf den Weg. Verdammt! Ich bin bereit! Ich schick dir einfach mal, um den Toten. Ne, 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 ich will sie nochmal aus. Ich will sie nochmal aus. Da sind sie mir zu schade, als dass ich sie für dich opfere. Wir sind unterwegs. Auf den Schwingen des Windes. Wie mondlich. Ich fliege. Selbstverständlich. Ich werde den Feind finden. So, neue Fosforplätze tanken. Geht in die Suche. Und auch wenn die Fosforplätze ist. Oder warte, ich hau mal hier ein paar hin. Dann sehe ich da auch noch mehr. Sie Mondlich. So, dann hau ich da unten nochmal hin. Es ist Zeit. Die Dinger sind echt klasse. Gut. Ich find den Käppchen auch. So ist es. Ich gebe. Findest du auch, dass die Klasse sind? In Ordnung. Nun gut. So ist es. Ach, kurz schwul. verdammt zwei kletchen ab die sonne holt den mord so neue blitze tanken hauptsache du klemmst dir alles zu äh außer bei uns keine Hobbysie ich muss doch sehen wo du herkommst weißt du je nachdem wie ich hatte mich jetzt drauf konzentriert um zu gucken wann er kommt wird er mit ner Armee kommen weil der egal ist ob du weißt wer kommt ja ich bin natürlich nebenher auch noch normale Truppen aus, das musst du verstehen also du bist so viel zu blöd du bist so mit armenge Schlange ich mag ihn vor allem wegen seiner Level 4 Einheit denn die Kommande ist einfach nur genial ja so ist es ich gehe ich bin episch ich bin episch ich bin episch ich bin episch ich bin bereit ich bereite mich vor und cool auf duty ist er das ja nein er hat einen Titel episch ich suche so da und auch noch ein Pfeil hin Spam verdammt ich hab die maximale Zahl erreicht ok ok da packst du also deinen Pfeil hin musst du wissen yep das war so ein leeres Loch das müssen wir erstmal angucken so ja ganz leer ne ja ganz leer ne wir machen uns auf den Weg und ich bin jetzt Corrin oh wo ist denn wo ich bin das mal banal egal die Pfeilereiten wir wo wir irgendwo rumkleben die Hälfte klebt da wo du definitiv wobei kommen musst ok wenn's denn sein muss vielleicht sorge ich ja dafür dass du Nachschutz machen musst so ist es weißt mir den Weg was immer ihr will weißt mir den Weg was immer ihr will ah da kommt ja schon der Erste was immer ihr will vielleicht würde ich auch noch eine Pfeil kaputt machen mit dem Vieh was immer ihr will vielleicht würde ich auch noch eine Pfeil kaputt machen mit dem Vieh ist mir auch egal ist mir auch egal ich pflanze hier einfach nach ja meinst du ja glaubst du hör uns auf dass das flug ist was du grad tust hä keine Gnade weißt mir den Weg oh da ist ein Golem tötet ihn oh wie schön der explodiert ähm hallo lauf hallo hallo sein Leben ist eh vorbei sein Leben ist eh vorbei hey hey cheating action zählt ich suche weißt mir den Weg verdammte Scheiße die alten Künste sind entfesselt ich suche so sollte wirklich aufpassen was ich tue ja campen ist nicht nur ein Crossfelgel ja stimmt allerdings oh mach'n Pfeilplatz entfliege und fliege hey ja ich war die ganze Zeit außerhalb der Base weil ich wusste dass die drei dich verjagen werden apropos ich sollte mal wieder meine Hauptfeld fahren fliege ist aber wirklich nichts mehr kann man so sagen Ficken hat er da auch schon im Fall geschrottet Lohngut weißt nur den Weg wie mondlich haha nein ja auch meine Pfeile zulegen sind aber cool ich hab jetzt wieder jung Fimmelsache hab ich mal einen anderen schönen Zweck gefunden für Coral Fimmelsache was lustig ist ich kann mit Coral immer schon mit die Gegend fordern könnte ich zum Beispiel einfach mal mitten hier in fordern irgendwas hört sich da nicht so schön an ich suche ich werde ihnen die Augen öffnen hey der muss noch seine Aufgabe erfüllen geh weg ah ich weiß dass ich mich wage ich suche wage es ja nicht wie dunkel geh weg von der GESHA geh weg von der GESHA komm komm Tag ich ich mein ich So, wo ist das Leute mit dem Passportblitzen da? So, wo ist der Squad? So, wo ist der Squad, wie ist der Squad, wie ist der Squad? Schöne Sache. So, wo bin du, Gammler, wo bist du? Ach da. Lass einen Bauern schön die Pferde mitnehmen. Ja, ja! Da hab ich einfach mal meine ganzen Golems gespottet aus. Wie du hast einfach mal fast alle meine Golems gespottet aus. Was? Sicherlich. Gut gemacht, Marco. Sie hat gesagt, du wirst verlieren. Denk an den Keks. Ich gehe. Ich gehe. Nicht du, Kevin sollen die Keks denken, die du gegessen hast. Ich gehe. Oh, okay. Nachher sollte ich mir das Keks zurückholen. Geist mir den Weg. Hauptsache der verschwindet gerade. Gehst mal weg von dem Pfeil. Ich bin der Meister! Lauf! Lass meinen Sobern spoten! Ärger meinen Sobern spoten! Soll ich mein Schwerfen? Oh, ist mein Schwerfen. Du kriegst die gewaltige Ladung zu spüren. Ja, ja, schon gut! Du wirst ja der Ausdauer nicht regenerieren! Ja, ja, schon mal weiter! Ha! Der Ass ist mo... So bon... Schau mal dich rum! Ich bin der Meister! Ich bin der Meister! Aber der Meister! Verdammt. Du bist ja doch nicht so ob hier... ... wie immer die Feile findet. Du magst meine Coral, macht Feile kaputt, Strategie nicht so ganz, kann das sein? Was immer ihr will! Ja, lass gehen! Ey, gehst du da weg! Aus! Aus! Komm her! Hol den dir! Wieso nicht? Nein! Weiß nicht. Ich suche! Du kleiner Pisser! So soll das geschehen. Weißt mir den Weg! Weißt mir den Weg! Ach ja! Oh, so! So soll das geschehen! Ach ja, durch den kleinen Angriff habe ich ja jetzt jeden Punkte! Schön! Wo ist das Wort, Frau Lennennenn? War das? Du hast jetzt nicht wieder auf die Rolle reagiert, da war ja was! Ah, da ist das Wort, da ist das Wort, da ist da vorne! So! Oh! Sicherlich! Ich hege und pflege! Oh, jetzt bin ich noch kein Pottisch von dem Weg! Was immer ihr wünscht! Wie Mond liegt! Ja, meister! Ja, meister! Ich leere, warte dich! Oh, hi! Yo! So! Oh! Ja, da ist elendig in der Mitte! Ich werde den Feind finden! So soll es geschehen! Ja, ja, schon gut! Ja, ja! Ja, ja! Ja, ja! Ich suche! Wusstest du eigentlich auch, dass mal Boll mit töten fangen? Die Leere erwartet dich! Die Leere erwartet dich! Es ist Zeit! Egal! Keine Gnade! Ich gehau' auf dich! Ich gehau' auf dich! Ich gehau' auf dich! Hohle! Du wirst ne prima Leiche abgeben, Kevin! Besonders mit deinen toten Leuten gegen dich kämpfen! Nein! So ist das! Oh, wie da schon wieder einer annaht!